Spanien. Ein Land am Meer, voller Licht, voller Kunst und voller Leidenschaft. Ein einzigartiges Land mit einzigartigen Menschen. SEAT wird in Barcelona eröffnet. Eine Zeit voller Herausforderungen. Aber wir lernen, an Design zu glauben. Der SEAT 600 wird geboren, bringt Fortschritt und setzt ein ganzes Land in Bewegung. In Matorell wird das Centro Tecnico eröffnet. Das Herz von SEAT. Eine ganze Fabrik für unsere Träume. Wir machten weiter. Stolz und voller Begeisterung. Beflügelt von dem Wunsch, Design zu entwickeln. Eine spanische Legende erblickt das Licht der Welt. Der SEAT Ibiza. Ein Fahrzeug, das vier Generationen lang jung geblieben ist. Bis heute. SEAT wächst über die Grenzen Spaniens hinaus, wird Teil der Volkswagen-Gruppe. Unser Schlüssel zu noch mehr Spitzentechnologie. Wir machen Fahrspaß und Design zu unseren wichtigsten Aufgaben. Mit immer sportlicheren Fahrzeugen und Siegen in internationalen Wettbewerben. In unserem Team die besten Designer und Ingenieure der Welt. Techniker voller Emotionen und Perfektionisten aus Leidenschaft. Sie arbeiten Hand in Hand. Mit Blick für kleinste Details schaffen sie neue Technologien. Inspiriert von morgen. Effizient und nachhaltig. Mit modernstem Design. Für morgen definieren wir urbane Technologie neu und verleihen dem alltäglichen Fahren eine völlig neue Bedeutung. Mit dem neuen SEAT ATEKA. Die Marke wächst stetig weiter und wir geben der Zukunft eine Form. Mit einer Leidenschaft, die sich niemals ändern wird. Denn am Ende haben wir ein wichtiges Ziel. We make beautiful things happen. Zand. What's the matter with you, Rock? Don't you see I need you, Rock? Lord, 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 Lord.